Ganz ruhig, das musst du nicht tun, Bumpy. Oh doch, das muss schien. Lass mich sofort los. Ben, renn weg. Ich lass ihn nicht wieder allein. Aufhören. Was machst du denn da? Du wirst ihn noch verletzen. Das ist in was völlig schnappe. Also ist es auch mir völlig schnappe. Mir ist es nicht, weil ich schnappe. Du wirst verlieren, Junge. Das bist du nicht. Ich weiß, das ist nicht dein freier Willen. Ganz egal, was passiert. Ich vergebe dir, Bumperchen. Wir mögen dich ja auch. Nein. Ich meine, ja. Aber jemand verfolgt uns. Sie wollen uns verfolgen? Na schön. Sollen Sie uns zu dem größten fleischfressenden Dino verfolgen, der je existiert hat? Woher soll der Spinosaurus wissen, dass er die fressen soll und nicht uns? Wird er nicht. Aber wir wissen, wo wir uns verstecken können. Und die nicht. Wo sind sie hin? Wo sind sie hin? Nichts. Bumpy, ich weiß, dass du da drin steckst. Du kannst es schaffen. Ich weiß, dass du es schaffen kannst. Ich glaube an dich. Ja, genau so, Süße. Kämpf dagegen an! Her mit dem Ding! Ich mach das schon. Dafür wirst du bezahlen! Bumpy? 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 Vielen Dank.